So, grüß Gott, Damen und Herren. Heute hier, 9.7.2013, in der alten Eventfabrik in Waldbronn. Zeig einmal das Tierschildl her, jetzt hat er das Licht ausgemacht. Also ein Depp. So. Kolterbach-Musi unterwegs für Sie. Immer knallhart nachgefragt und dran am Zeitgeschehen. Unser Michi wird jetzt einmal rauskommen und uns führen bis zur Maske. Der ist nämlich der Erste, der in die Maske geht. Man sieht in der Nahaufnahme, dass es auch nötig ist. Jetzt gehst du mal da rüber. Das sind noch zwei Damen von mir. Das sind noch zwei Damen, das ist die Corinna, gell? Servus. Corinna, habe die Ehre. Was verschlagt dich heut daher? Ja, der Andi hat mich eingeladen. Ja. Und was singst du uns heut? Sommergefühl. Sommergefühl? Ja. Ja, weil's schweinshaß draußen ist. Genau. 30 Grad, Vormittag 15, Nachmittag 15. Wen haben wir da? Die Elisabeth. Die Elisabeth mit dem wallenden schwarzen Haar. Michi, geh mal hin, sag einmal schön Grüß Gott, wie wir's dir gelernt haben. Ich glaub, die hat grad nicht so viel Zeit. Na, geh mal hin, dass wir die im Bildl mit den Damen haben, dass das einmal ein Bildl wird. Jetzt komm. Kamera einen Schwenk machen. Ja, ja, ich mach einen lustigen Schwenk in drei Akten. Genau. So, jetzt geh mal hin, sag einmal Grüß Gott, ich bin der Michi. Daheim haben wir's noch geübt. Jetzt pass auf, jetzt muss ich mal schauen, wie ich da weiter weggehe. Ah, jetzt bring ich die auch drauf. Michi ist so breit geworden. Jetzt schauen wir, dass wir im Spiegel mal die Elisabeth draufkriegen. Hallo Elisabeth. Ja. Fühlst du dich gut? Ist schon alles abgedeckt, was sonst im Weg rumgeht? Ja, passt. Ja, die vollbringen oft wahre Wundertaten. Wir waren schon zweimal da, deswegen wissen wir das. Wir schauen einmal da, wer da ist. Ja, grüß Gott, habe die Ehre. Julia Berg und Mark Nova, habe die Ehre. Sagt einmal Servus. Kolterbach TV on Tour. Die fotografieren uns jetzt da auch rein. Hab die Ehre. Na, servus, weißt du. Schenk mir ein Foto. Da wird's ja immer noch schlimmer, da gehen wir wieder.